Er stürt die Haft. 87 Er stürt die Haft. 87 87 Vergangenheit der Modalverben 1 Vergangenheit der Modalverben 1 Wir mussten die Blumen gießen. Wir mussten die Blumen gießen. Wir mussten die Wohnung aufräumen. Wir mussten die Wohnung aufräumen. Wir mussten das Geschirr spülen. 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 guaranteed Musstet ihr Eintritt bezahlen? Musstet ihr Eintritt bezahlen? Musstet ihr Eintritt bezahlen? Musstet ihr Eintritt bezahlen? Wer musste sich verabschieden? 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 Wir wollten nicht lange bleiben Wir wollten nicht lange bleiben Wir wollten nichts trinken Wir wollten nichts trinken Wir wollten nichts trinken Wir wollten nicht stören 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 Ich wollte eben telefonieren Ich wollte ein Taxi bestellen Ich wollte ein Taxi bestellen Ich wollte ein Taxi bestellen Ich wollte ein Taxi bestellen. Ich wollte nämlich nach Haus fahren. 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 Ich dachte, du wolltest deine Frau anrufen. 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 Du wolltest deine Frau anrufen. Ich dachte, du wolltest deine Frau anrufen.